أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کا ذکر چل رہا تھا. Die Erwähnung von Hazrat Abu Bakr radiallahu anhu wird fortgesetzt. Es wurde über die Gefechte gegen die Heuchler bzw. Gegner gesprochen, die unmittelbar nach dem Tod des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam stattgefunden haben. Dabei wurde der Kampf von Hazrat Khalid bin Walid radiallahu anhu gegen Musalma Kazab erwähnt. Hierbei wird nun über die Tapferkeit und den Mut der Fahnenträger der verschiedenen Gruppen der Muslime gesprochen. Es wurde erwähnt, dass die Fahne der Ansar bei Hazrat Sabit bin Qais war und die Fahne der Muhajirin hielt Hazrat Zaid bin Khattab radiallahu anhu. Hazrat Zaid bin Khattab sagte zu den Leuten: O ihr Menschen, seid standhaft, greift die Feinde an und schreitet nach vorne. Dann sagte er: Bei Allah, ich werde nicht sprechen, bis Allah ihnen nicht eine Niederlage erleiden lässt oder ich zu Allah gelange. Ich werde dann mit Argumenten mit ihm sprechen. Anschließend starb auch er den Märtyrertod. Es heißt über Hazrat Zaid bin Khattab, dass er der Halbbruder von Hazrat Umar bin Khattab war. Er gehört zu jenen, die in der frühislamischen Zeit den Glauben angenommen haben. Er hat in den Schlachten von Badr und den danach folgenden Schlachten teilgenommen. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hat nach der Hijra zwischen ihm und Ma'an bin Adi Ansar den Bund der Brüderschaft geschlossen. Beide starben in der Schlacht von Yamama den Märtyrertod. Als in der Schlacht von Yamama als Khalid die Reihen der Armee ordnete, hat er Zaid bin Khattab zum General eines Teiles der Armee erklärt. Auch war die Fahne der Muhajirin in dieser Schlacht in seiner Hand. Er ist mit der Fahne nach vorne geschritten und hat leidenschaftlich gekämpft, bis er den Märtyrertod starb und die Fahne aus seinen Händen fiel. Salim Mollah Abi Huzaifa hielt daraufhin die Fahne. In dieser Schlacht hatte Zaid einen Vertrauten von Musalma Kazab und einen mutigen Reiter, dessen Name Rajal bin Unfa war, getötet. Die Person, die ihn getötet hat, war Abu Maryam Hanafi. Hiernach wurde er Muslim. Als Hazrat Umar zu ihm sagte: Hast du meinen Bruder getötet? Sagte er: O Amirul Mu'minin, Allah hat durch meine Hand Zaid Ehre gewährt und durch seine Hand mich davor bewahrt, einen entwürdigen Tod zu erleben. Das heißt,
Er hat den Märtyrertod erlebt und würde ich an dieser Stelle durch seine Hand sterben, dann würde ich einem Tod des Entwürdigen sterben. Nun hat er die Möglichkeit erhalten, den Islam anzunehmen. Der Sohn von Hazrat Umar, also Hazrat Abdullah bin Umar, hat ebenfalls an der Schlacht von Yamama teilgenommen. Als er zurück nach Medina kehrte, sagte Hazrat Umar r. zu ihm, in Trauer über den verstorbenen Bruder, wenn dein Onkel Zaid verstarb, wie bist du dann zurückgekehrt? Und wie konntest du nicht dein Gesicht vor mir verbergen? Als Umar über die Tötung von Hazrat Zaid erfuhr, sagte er, Zaid hat mich in 2 guten Handlungen überholt. Das wurde schon mal erwähnt. Er hat vor mir den Islam angenommen und ist vor mir den Märtyrertod gestorben. Malik bin Nuwayra, als Khalid ihn getötet hatte, sagte sein Bruder Mutammim bin Nuwayra Verse aufgrund des Todes seines Bruders Malik bin Nuwayra. Er hegte eine große Liebe zu seinem Bruder und weinte oft aufgrund der Tatsache, dass er verstorben ist und zitierte oft Aschar. Einmal, als er Hazrat Umar r. traf und Gedichtsverse über ihn Hazrat Umar vortrug, sagte Hazrat Umar zu ihm, wenn ich Gedichtsverse sprechen könnte, würde ich auch über meinen Bruder Zaid wie du sprechen. Daraufhin sprach Mutammim, wenn der Tod meines Bruders auf die Art und Weise stattgefunden hätte wie die ihres Bruders, also der Tod eines Märtyrers, dann würde ich niemals über meinen Bruder trauern. Als Umar sagte daraufhin, auf diese schöne Art, wie du mein Beileid für meinen Bruder ausgesprochen hast, hat bis jetzt niemand getan. Also Umar pflegte zu sagen, dass wenn die Morgenbrise weht, kommt die Erinnerung über Zaid hoch. Die Schlacht wird weiterhin erwähnt. Musalma Kazab war immer noch standhaft und war das Zentrum des Kampfes der Kuffar. Also Khalid analysierte, dass dieser Krieg nicht enden wird, bis Musalma nicht getötet wird. Weil wenn jemand von den Banu Hanifa getötet wird, so hat dies keine Auswirkung auf die Gefährten von Musalma. Deshalb stand Hazrat Khalid alleine vor ihnen und forderte sie einzeln zum Kampf heraus und rief seine Slogans aus. Die Slogans der Muslime waren: O Muhammad, das heißt, jeder, der für den Krieg vortrat, wurde durch Hazrat Khalid getötet. Die Muslime kämpften mit großem Eifer. Hazrat Khalid rief Musalma zum Kampf heraus, er akzeptierte dies. Hazrat Khalid präsentierte auf seinem Wunsch einige Sachen vor ihm, dann griff er ihn an. Musalma rannte dann weg, auch seine Gefährten. Also Khalid rief die Leute und sagte zu ihnen: Gebt Acht und begeht nun keinen Fehler. Schreitet voran und lasst niemanden entkommen. Daraufhin fielen die Muslime auf sie nieder. Die Gefährten des Propheten zeigten in diesem Kampf ein beispielloses Verhalten von Geduld und Standfestigkeit. Sie gingen stetig zum Feind, bis hin, dass Allah ihnen den Sieg über den Feind bescherte und die Ungläubigen sich zurückzogen. Die Muslime verfolgten und töteten sie. Sie griffen mit ihren Schwertern auf ihre Hälse, bis der Feind gezwungen war, in einem Garten Zuflucht zu suchen. Ein Anführer der Banu Hanifa, Muhakim bin Tufail, der im Rennen war, forderte seine Leute auf Zuflucht in diesem Garten zu suchen. Es war ein sehr großer Garten, der durch große Wände umrandet war. Muhakim bin Tufail begann, jene Muslime zu bekämpfen, die die Banu Hanifa verfolgten. Dieser Garten war ganz in der Nähe des Schlachtfeldes und im Besitz von Musalma. Dieser Garten wurde auch Dikatur Rahman genannt, so wie Musalma bereits Rahman und Yamama genannt wurde.
Aber aufgrund dieser Schlacht wurde während dieser Schlacht eine große Anzahl von Menschen getötet, weshalb dieser Garten Hadikatul Maut, also der Garten des Todes, genannt wurde. Musalma Kassab verschanzte sich auch mit seinen Gefährten in diesem Garten. Hazrat Abdurrahman bin Abu Bakr sah, dass ein Anführer der Banu Hanifa, Muhakkim, eine Ansprache hält. Er zielte mit seinem Pfeil auf ihn und tötete ihn so. Die Banu Hanifa schlossen das Tor von innen des Gartens und die Sahaba umzingelten den Garten von außen. Die Muslime versuchten immer wieder einen Weg in den Garten reinzufinden, doch dieser Garten glich einer Festung. Obwohl sie lange suchten, fanden sie keinen Weg rein. Am Ende war Hazrat Bara bin Malik, der Bruder von Hazrat Anas bin Malik war. Er hatte bereits in der Schlacht von Uhud und Khandak teilgenommen mit dem heiligen Propheten sallam. Er war sehr tapfer. Er sagte: O Muslime, nun gibt es nur noch einen Weg, dass ihr mich hineinschmeißt in den Garten. Ich werde reingehen und das Tor öffnen. Aber die Muslime konnten es nicht entgegennehmen, dass ein ausgezeichneter Freund von ihnen inmitten tausender Freunde sein Leben aufs Spiel setzt. Die lehnten das ab. Aber Hazrat Bara bin Malik beharrte darauf und sagte: Ich schwöre bei Allah, werft mich in den Garten rein. Am Ende waren die Muslime dazu gezwungen und hoben ihn auf die Wände hoch. Als Hazrat Bara auf der Wand stand und die große Anzahl der Feinde sah, blieb er für einen kurzen Moment stehen. Dann rief er den Namen Allahs und sprang vor das Gartentor und öffnete es. Er kämpfte sich bis zum Tor durch und konnte am Ende erfolgreich das Gartentor öffnen. Die Muslime warteten vor dem Gartentor auf das Öffnen. Als das Tor aufging, stürmten sie rein und begannen, den Feind zu töten. Die Banu Hanifa rannten vor dem Feind weg, konnten jedoch den Garten nicht verlassen. Resultierend darauf starben Tausende von ihnen durch die Hände der Muslime. Es gibt auch eine Überlieferung, dass nicht nur Hazrat Bara bin Malik, sondern auch weitere Muslime die Wände hochsprangen und das Tor öffneten. Die Muslime kamen im Kampf gegen die Abtrünnigen bis Musalma Kassab hervor. Er versteckte sich zwischen zwei Wänden, als wäre er ein graues Kamel. Er versuchte auf die Wand zu klettern, um sich zu schützen. Dabei wurde er verrückt vor Wut. Washi bin Harb, der in der Schlacht von Uhud Hazrat Hamza tötete, ging zu Musalma. Er zielte mit seiner Lanze, mit der er auch Hazrat Hamza bereits getötet hatte, auf Musalma, und es traf ihn und kam auf der anderen Seite raus. Abu Dajana bin Samak ging eilend zu ihm und griff mit seinem Schwert an und er fiel herunter. Aus dem Schloss rief eine Frau: Der Führer der Schönen wurde von einem schwarzen Sklaven ermordet. Wer stieß Musalma Kassab nun in die Hölle? Von Baladri wird berichtet, dass das Volk Banu Amir behauptet, dass ein Mann ihres Volkes namens Khidash bin Bashir ihn tötete. Gemäß einer anderen Überlieferung heißt es, dass ein Mann aus den Ansar Sham Khazraj namens Abdullah bin Zaid ihn tötete. Manche behaupteten, dass Abu Dajana ihn tötete. Muawiyah bin Abu Sufyan berichtet, dass er ihn getötet hatte. Einige behaupten auch, dass alle an seiner Ermordung teilgenommen haben. Aus einigen Büchern, unter anderem auch Tabri, wird ersichtlich, dass Musalma von einem Ansari und von Washi zusammen ermordet wurde. Washi bin Harb selbst berichtet über den Tod an Musalma Kassab, dass in der Schlacht von Uhud, nachdem er Hazrat Hamza getötet hat, und er zurück ging nach Mekka. Er blieb in Mekka, bis der heilige Prophet sallam Mekka eroberte und der Islam sich verbreitete. Ich flüchtete nach Taif. Die Menschen schickten Botschafter zum Propheten sallam und sagten, und mir wurde gesagt,
Und es wurde gesagt, dass der Prophet sallallahu alaihi wasallam die Botschafter respektiert. यहाँ तक कि मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुंचा वाशी ने Washi sagt, deshalb ging ich auch mit den Botschaftern zum Propheten sallallahu alaihi wasallam, आया क्या तुम वाशी bis ich zu ihm ankam. मैंने कहा Als der Prophet sallallahu alaihi wasallam mich sah, fragte er mich, बैठ जाओ ob ich Washi sei. और मुझे तफसील से बताओ Ich bejahte dies. कि तुमने हमजा Er sallallahu alaihi wasallam sagte, ich solle mich hinsetzen und im Detail ihm erklären, wie ich Hamza tötete. जब मैंने बात खत्म की तफसील से आगाह तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मैंने बात खत्म की क्या तुम्हारे लिए मुमकिन Ich erklärte es ihm bis ins Detail. Als ich mit der Erklärung fertig war, sagte der Prophet zusammen, ist es für dich möglich, dass du nicht vor mir erscheinst? फिर जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फौत हुए Er sagt, और मुसलमान ich ging von dort, als der Prophet zusammen verstarb, als Muselma Kasab rebellierte, versprach ich mir, dass ich unbedingt gegen Muselma kämpfen werde, um ihn zu töten. उसे कत्ल करूं ताकि इसके जरिए से हज़रत हमजा को कत्ल करने का कफारा अदा कर सकूं ताकि इसके जरिए से हज़रत हमजा Damit ich dadurch लोगों के साथ die Sühneleistung für den Mord an Hazrat Hamza erbringen kann. इसका हाल Also ging ich auch mit den Menschen, sagte er, in die Schlacht. करते हैं आगे Und mit Muselma passierte, was mit ihm passieren sollte. Er sagt, शिगाफ में खड़ा ich sah, dass ein Mann an der Ecke einer Wand stand. गंदमी रंग का ऊँट है खड़ा है सर के बाल पूरा गंदा है जैसे गंदमी रंग मैंने उसको अपना बच्चा मारा Als wäre er ein छातियों के gelbbraunes Kamel, die Haare auf dem Kopf waren zerstreut. Ich attackierte ihn mit meinem Schwert und schlug ihn in seine Brust. बहरहाल ये बयान करते हैं कि Ich schlug ihn in seine Brust, sodass dieser zwischen den beiden Schultern wieder ragte. Dann kam ein Mann von den Ansar und schlug mit dem Schwert gegen seinen Kopf. रावी सुलेमान बिन यसार ने हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर से सुना Der Überlieferer Suleiman bin Yasar कि जब मुसलमान hörte von Hazrat Abdullah bin Umar, dass bei der Ermordung von Muselma Kasab ein Mädchen vom Dach rief, dass ein Schwarzer unseren Führer getötet hat. Diese Überlieferung ist aus Bukhari. बुखारी की रिवायत है वाशी कहते हैं कि अल्लाह बेहतर जानता है कि हम दोनों यानी कि अल्लाह अंसारी Washi sagt, Allah weiß besser, वाशी अंसारी wer von uns, also der Ansari Sabi und mir, Muselma getötet hat. लेकिन अगर मैंने ही उसे मारा है तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद Aber wenn ich ihn getötet haben soll, यानी हज़रत हमजा के कत्ल करते dann habe ich jene Person, die nach dem Propheten zusammen die beste war, also Hazrat Hamza, getötet und auch die elendeste Person getötet. सही बुखारी की रिवायत में हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो वाशी को ये फरमाया था कि क्या तुम्हारे लिए मुमकिन है कि तुम मेरे सामने ना Die Aussage vom Propheten zusammen, die in Bukhari erwähnt ist und die folgendermaßen lautet, ist es für dich möglich, dass du nicht vor mir erscheinst in dieser Erklärung von Hazrat Sayyid Zainul Abidin Walid Shasab erläutert die Reformation, die Washi in sich geführt hat, bezeugt seine Aufrichtigkeit. Er wollte seinen Fehler durch ein Sühneopfer berichtigen. In der blutigen Schlacht von Yemama hat er sein Vorhaben und Wunsch erfüllt und ist mit erhobenem Haupt zurückgekehrt. Er schreibt weiter, die Worte des Propheten sallam, ist es für dich möglich, dass du nicht vor mir erscheinst, spiegeln wahrlich hohe Moraleigenschaften. बहुत बुलंद अखलाक के आयनादार हैं ये अल्फाज वाशी से ख्वाहिश का इजहार किया है कि अगर तुझसे हो सके तो मेरे सामने ना आया कर ये लब लहजा तुझसे हो सके आमराना Er hat Washi darum gebeten, का लब लहजा es ist möglich für dich nicht vor mir zu kommen. Diese Art zu sprechen ist nicht normal. Dies war die Äußerung eines Wunsches. Und diese Art der weise Kommunikation ist keine Befehlskommunikation, sondern eine liebevolle. Dadurch wird die Liebe des Propheten für Hazrat Hamza ersichtlich. Ein Vergelter könnte Rache nehmen und so sein Herz kühlen, doch der Prophet Sallam hat ihn verziehen und wollte nur so viel, dass er nicht vor ihm erscheinen soll, damit die Erinnerung an den Tod von Hazrat Hamza den Propheten Sallam nicht verletzen. इसी जंग यमामा की तफसील एक और जगह बयान हुई है जिसमें मुसलमानों की तरफ से जुर्रत और दिलेरी का जिक्र इस तरह Einzelheiten von diesem Krieg in Yamama wurden auch an einer anderen Stelle berichtet, worin die Tapferkeit यहाँ तक कि दोनों ग्रोहों के बहुत से लोग कत्ल और जख्मी von beiden, wohin die Tapferkeit und der Mut der Muslime wie folgt überliefert wurde. Beide Parteien führten einen harten Kampf, bis viele Leute von beiden Gruppen getötet wurden. Von den Muslimen starb zuerst Malik bin Aus den Märtyrertod. Auch viele Hufas des Korans starben in einer großen Anzahl. Es war eine vernichtende Schlacht zwischen beiden Parteien, bis dass die Armeen von Muselma und die Armee der Muslime sich gegenüberstanden.
Sind die Muslime zurückgewichen, so ist der Gegner nach vorne geschritten, damit sie bis Mujar gelangen konnten. Salam Mollah Abu Huzaifa hat bis zu der Hälfte seiner Wade eine Mulde gegraben. Er hatte die Fahne der Muhajirin und auch Sabit hat eine solche Mulde für sich gegraben. Dann haben beide ihre Flaggen an sich gedrückt und die Menschen verteilten sich überall, also haben diese die Mulden gegraben und sich da reingestellt und die Fahnen an sich gedrückt. Salam und Sabit blieben mit ihren Fahnen standhaft, bis Salam verstarb und auch Abu Huzaifa verstarb. Der Kopf von Hazrat Abu Huzaifa lag zu Füßen von Salam und der Kopf von Salam lag zu Füßen von Abu Huzaifa. Als Salam den Märtyrertod erlang, blieb die Flagge für eine kurze Zeit so. Niemand hieb sie auf und hebte sie danach auf. Der ein Badri Sahaba war Yazid bin Sa'd. Er hebte die Flagge auf, bis er auch den Märtyrertod starb. Und Hakam bin Sa'd bin As hebte sie dann auf und versuchte sie zu beschützen und kämpfte, bis auch er den Märtyrertod starb. Washi sagt, es war ein harter Kampf und dreimal verloren die Muslime ihre Stellung. Und beim vierten Mal haben die Muslime zum Rückangriff ausgeholt und sie hielten ihre Stellung und sie blieben vor den Schwertern standhaft. Bonifa und die Schwerter von ihnen schlugen aufeinander ein, bis ich sogar die Feuerfunken aus diesen habe kommen sehen. Ich hörte die Klingelgeräusche aus diesen. Allah hat Hilfe auf uns herabgesandt und Allah gab Banu Hanifa die Niederlage. Allah tötete Muselma. Er sagt, an jenem Tag habe ich mein Schwert viel geführt, bis jenes zum Griff mit Blut beschmiert war. Hazrat Ibn Umar sagt, ich habe Hazrat Ammar allein auf einem Felsen gesehen und er rief, O ihr Gruppe der Muslime, lauft ihr denn vor dem Paradies fort? Ich bin Ammar bin Yasser, kommt zu mir. Der Überlieferer sagt, ich sah, dass sein Haar abgeschnitten war und runterhing. Abu Khaisama Najari sagt, als die Muslime am Tag von Yamama sich verteilt hatten, bin ich zu einer Seite gegangen und vor meinen Augen habe ich das Bild, das ich an jenem Tag als Abu Dujana gesehen habe. Sein Name war Simak bin Kharasha und er war bekannt als Abu Dujana unter dem Namen. Er ist der Gefährte, der alle Kriege mit dem heiligen Propheten zusammen gefochten hat. Und in der Schlacht von Uhud hat der heilige Prophet ein Schwert in die Hand genommen und gesagt, wer kann das Recht dieses Schwertes erbringen? Abu Dujana antwortete, ich werde es tun. Der Prophet gab ihm das Schwert. In einigen Überlieferungen heißt es, wo er gefragt hat, was denn das Recht von diesem Schwert ist. Es wurde gesagt, das töte kein Muslim und laufe nicht vor dem Ungläubigen davon. Abu Dujana hatte in dem Moment ein Band auf dem Kopf und in einem stolzierenden Gang stellte er sich zwischen die Reihen. Der heilige Prophet sagte, auch wenn Allah diesen Gang verabscheut, aber in solch einem Moment ist es kein Vergehen. Im Schauplatz des Krieges hat er mit Tapferkeit gekämpft und er hat viele Ungläubige getötet. Er erlitt viele Verletzungen beim Schutz des heiligen Propheten, doch er entfernte sich nicht vom Kriegsplatz. So wird auch über die Schlacht von Yamama erwähnt. Eine Gruppe der Banu Hanifa hat Abu Dujana angegriffen. Davor wurde eine Begebenheit von der Zeit des heiligen Propheten erwähnt. Was nun in Yamama geschehen ist, darüber steht geschrieben, eine Gruppe hat ihn angegriffen, so hat auch er vor sich das Schwert geführt, zu seiner Rechten auch und auch zu seiner Linken. Er griff eine Person an und warf diese auf den Boden. Er redete nicht, bis die Gruppe sich von ihm entfernt hatte und zurückgegangen war. Und die Muslime kamen näher. Die Banu Hanifa erlitten eine Niederlage und liefen zum Garten. Die Muslime liefen hinter diesen her und diese waren gezwungen, im Garten Schutz zu suchen. Diese Leute schlossen das Tor des Gartens. Abu Dujana sagte, legt mich auf das Schutzschild und wirft mich in den Garten rein, damit ich hineingehen kann und das Tor öffnen kann. Und so haben die Muslime es genauso gemacht. Und er ist im Garten angekommen. Er sagte, euer Weglaufen
vor uns kann euch nicht schützen. Er führt ein schweres Gefecht mit diesen Menschen, bis er das Tor von ihnen öffnete. Der Überlieferer sagt, wir sind erst dann zu ihm gegangen, als er schon bereits den Märtyrertod gestorben war. Gemäß einer weiteren Überlieferung wurde Bara bin Malik in den Garten geworfen, aber gemäß der ersten Überlieferung scheint authentischer zu sein, die über Bara bin Malik. Davon gibt es auch Einzelheiten, so wird das Übrige auch später, inshallah, Erwähnung finden. An dieser Stelle möchte ich auch für die Ahmadis in Pakistan zum Gebet aufrufen. Beten Sie besonders für die Ahmadis. Neben der Situation in Pakistan, die sich im Allgemeinen verschlechtert, wird die Aufmerksamkeit auch besonders auf die Ahmadis gelenkt. Die Gegnerschaft wächst. Sie scheuen sich nicht einmal davor, alte Grabstätten zu schänden. Es sind extrem unverschämte Menschen. Möge Allah sie passen, strafen. Genauso möchte ich auch für die Ahmadis aus Algerien fürs Gebet aufrufen. Sie sind auch heutzutage in vielen Schwierigkeiten. Auch beten Sie auch für die Ahmadis in Afghanistan. Möge Allah sie alle in seine Barmherzigkeit aufnehmen. An dieser Stelle möchte ich auch einige Menschen erwähnen, die in jüngster Zeit verstorben sind. Nach dem Freitagsgebet werde ich auch Ihren Namaz Janaza leiten. Die erste Person ist Herr Nasim Mehdi, Mubalik Silsila. Er war der Sohn von Herr Ahmed Khan Nasim. Vergangenen Tagen ist er im Alter von 69 Jahren verstorben. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Durch die Gnade Allahs war er auch Musi gewesen. Er hatte zweimal geheiratet. Die erste Frau ist verstorben. Die zweite Frau. Die Familie hat die zweite Ehefrau. Von beiden Kindern hat er jeweils zwei Söhne, eine Tochter. Er ist 1976 mit der Jamia abgeschossen. Er war islamisch al-Muqami tätig. Dann ist er 83 als Mubalik in die Schweiz geschickt worden. 84 und der Naib Wakilut Shapir. Einige Monate hat er als Qaim-Maqam Tashfir gedient. 1984 im Dezember wurde er als Privatsekretär in London berufen und hat gearbeitet. 1985 war er dann nach wenigen Monaten Kanada gegangen. 1985 bis 2008 hat er als Mubalik und auch unter anderem als Mubalik in Charge in Kanada gedient. Er war auch Amir in dieser Zeit von Kanada gewesen. Von 2008 bis 2009 war er Mubalik in Charge in Amerika. Dann wurde er krank und er wurde in die Schweiz zurückstationiert. Aber er hatte mir geschrieben, dass die Ärzte ihm geraten haben, aufgrund seiner gesundheitlichen Zustandes nicht zu viel zu arbeiten. Und hat für eine unbegrenzte Dauer erstmal sich zurückgezogen und darum Erlaubnis bitten. Ich habe ihm gesagt, wenn das der Arzt sagt, dann sollten Sie auf sich aufpassen. Sobald Sie wieder gesund sind, sagen Sie Bescheid, informieren Sie mich, dann werden wir wieder Sie zum Dienst rufen. Aber die Krankheit wurde immer mehr und mehr. Wie ich gesagt habe, 1985 ging er nach Kanada. 1986 wurde für den Bau der Baitul Islam Moschee des Mission aus 24 Hektar Land gekauft. Dieses Land wurde auch dann besiedelt. In seiner Zeit wanderten viele Ahmadis nach Kanada aus und wurden ansässig. Er half diesen Menschen sehr. Viele Menschen stehen in seiner Schuld. Viele Menschen sind ihm sehr dankbar. Er mechanisierte das System der Spenden, der Chandayat und der Mitgliederanzahl. In seiner Amtszeit wurden Moscheen in Toronto und Calgary errichtet. Auch in vielen anderen Jamaate wurden Zentren errichtet.
glaube vielleicht auch in Vancouver in seiner Zeit. Nichtsdestotrotz, diese großen 2 Moscheen sind hier da. 2003 में इनके वक्त में ही 2003 में अल्लाह ताला के फजल से जामे 2003, इनेकाद हुआ in seiner Zeit, जामे अहमदिया कनाडा का wurde auch durch die Gnade Jamia Ahmadiyya Kanada eröffnet. में भी आपने MTA नॉर्थ अमेरिका काम किया है MTR Nordamerika Station, darin hat er viel sehr gearbeitet für die Umsetzung. नसीर साहबा लिखती Möge Allah seine Verdienste akzeptieren. Seine Ehefrau Amtunisisa beschreibt, मैं 26 साल में Herr Nassim Mehdi, मैं 26 साल में कि ich habe Herr Nassim Mehdi im Eheleben, die 26 Jahre dauerten, erlebt. करने वाले Bei jedem Leid und Schmerz als Gefährten gehabt. Er war ein sehr liebevoller und aufopfernder Bruder. Er trug Schmerz für die Menschheit. Er war ein Gefolge des Khilafats und ihm ergeben. Er trug vollkommen Vertrauen in Allah. Er war ein frommer Mensch. Dann schreibt sie weiter, seine Ehefrau. मजीद यही बयान किया है बड़ी लोगों की बेलौस खिदमत करने वाले थे यही बयान किया है और दूसरों से मोहब्बत के साथ पेश आना वाले थे Er जमात के खिलाफ diente den Leuten sehr uneigennützig und begegnete anderen immer mit sehr viel Liebe. Gegen die Jamaat wollte er nie etwas Negatives hören, noch traute sich jemand vor ihm und er ließ es auch niemals zu. Er war sehr gastfreundlich. Er war sehr fokussiert darauf, das Durud zu rezitieren. Als wir auf Umrah waren, hatte ich ihn gefragt, was hast du gebetet? Er antwortete mir, ich habe nur das Durud rezitiert. Seine Tochter Sadia Mehdi schreibt, mein Vater war ein sehr betender Mensch, der sehr viel betete. Wenn ich mal ihn um Gebet bat, sagte er, ich solle das Durud-Schiff sprechen. Immer wenn ich für eine Angelegenheit um Gebet bat, lenkte er meine Aufmerksamkeit stets auf das Durud-Schiff. Ich fragte ihn einmal, sie sagen jedes Mal, das Durud-Schiff soll ich rezitieren? कहते हैं कि दरूद शरीफ पढ़ो और समझाते कि सबसे बड़ी दुआ दरूद शरीफ ही है पढ़ो Er antwortete darauf, rezitierte das Durud-Schiff und erklärte auch, dass das größte Gebet das Durud-Schiff ist. Wenn dieses erfüllt wird, dann werden alle Gebete erfüllt. फिर इसमत शरीफ साहब हैं जो इनकी फिर इसमत शरीफ साहब जो इनकी कहती हैं Frau Ismail Schlief, थे मेहदी साहब इनको बहुत sie schreibt, शरीफ से देखा Herr Nassim Mehdi war mein Schwager. Ich erlebte ihn 22 Jahre sehr nah. Er war sehr mildherzig, sehr fürsorglich, sehr liebend in der Begegnung und ein Mensch voller Treue zum Khalifen der Zeit. Seine Schwester sagt, als er im Rabbi in der Schweiz war, kam eine Schweizer Frau, die Ahmadi wurde, zur Jalsa nach Rabwa. Und sie kam nach Rabwa zu uns nach Hause und meinte, ich will die Mutter von Nassim Mehdi treffen und hatte den Wunsch, die sagte, ich habe den Wunsch, dass ich jene Mutter treffe, deren Sohn so intelligent ist, in so einer kurzen Zeit so viele Sprachen gelernt hat. Und dass er ohne Scheu in Tabligh-Aktivitäten tätig ist und sehr fließend über jedes Thema sprechen kann. Seine Schwiegertochter von Nassim Mehdi erzählt, हमें दरूद शरीफ की अहमियत और उसके सहारे से दुआओं की कबूलियत की अहमियत के बारे में बताते er pflegte uns stets die Wichtigkeit des Durud-Schiffs und dem zugrunde liegend die Wichtigkeit von Bittgebeten zu erläutern. Eins sagte er, ich stand einmal in der Schlange des Flughafens und mir fiel auf, dass das Datum meines Pass abgelaufen ist. Ich begann sofort das Durud-Schiff zu sprechen, während ich noch in der Schlange stand. Die Frau am Schalter schaute nicht mehr auf das Datum und ließ mich so weitergehen. Sein Schwiegersohn schreibt, seitdem ich geheiratet habe, er war sehr liebevoll und mildherzig zu mir. Er bereitete das Chai vor, nach dem Fajr-Gebet setzte er sich zu mir und erzählte über den Koran, Versen und seine Begebenheiten oder die Interpretation davon. Und so pflegte er uns auf seine tiefsinnige Art zu erziehen. Seine Tochter Nawal Mehdi erzählt, ich habe immer gesehen, dass er sein Augenmerk sehr gern auf den heiligen Koran lenkte. Er war ein wahrer Liebhaber des Korans und sagte auch uns, mit Sorgfalt zu lesen und auf die Bedeutung des Koran Acht zu geben. Dann werdet ihr die Zeichen der Allmacht Gottes erblicken.
und in der Rezitation des Heiligen Koran auch die Ruhe finden, den Genuss finden. Der Erzähler betete sehr regelmäßig das Tahajjud-Gebet. Sein Qiyam, Ruku und Sajda waren immer sehr lang. Seine Gebete waren Inbrunst und Hingabe. Im Ramazan organisierte er das Dars des Heiligen Koran. Er bereitete mit großer Mühe das Dars vor. Dies haben mir auch andere geschrieben. Die schwierigen Wörter des Korans erklärte er, verwendete da Synonyme hierfür, dadurch, dass es den Leuten klar wird und es für sie einfach ist. Herr Lal Khan, der Nationalamir aus Kanada, sagt, ich arbeite eine lange Zeit mit dem ehemaligen Nationalamir Mission Charge Kanadas zusammen. Allah der Allmächtige hat ihn mit vielen Besonderheiten und Begabungen gesegnet. In Bezug auf den Dienst der Jamaat und die Besonderheiten, die hat er ausgenutzt. Allah ermöglichte ihm, Freundschaften zu schließen, sie einzuhalten und diese Beziehungen für den Vorteil der Gemeinde zu nutzen. Er stellte mit den Leitern unzähliger Bereiche der kanadischen Gesellschaft persönliche Kontakte her und stellte ihnen die Jamaat vor. Mashallah, diese Fähigkeit war in ihm sehr ausgeprägt. Mit wem auch immer er Kontakt herstellte, pflegte er einen sehr guten und tiefen Kontakt und auch die anderen wurden diesem Kontakt gerecht. Auch auf seinem Tod haben viele Fremde ihr Beileid geäußert. Lal Khan schreibt, auch die Möglichkeit der Verpflichtung, die aus Pakistan und anderen Ländern kommenden Leute und Familien anzuleiten und ihnen zu helfen, gewährte ihm Allah. Dann sagt er, mit den Mitgliedern der Majlis Amla pflegt er ein sehr freundschaftliches Verhalten. Sagt, in seiner Amtszeit, ca. 20 Jahre, hatte ich die Möglichkeit zu dienen. Ich hatte nicht das Gefühl in dieser Zeit, dass ich aufgrund seines Amirseins unter ihm bin, sondern sein Umgang mit mir war der seines Freundes. Dann schreibt er Aslam Daud, Herr Nasim Mehdi erhielt 2009 den Orden Order of Ontario, welcher die höchste Ehrung der Provinz ist, die einem Zivilisten gegeben werden kann. Diese Auszeichnung wird für Erfolg und großartige Dienste in irgendeinem Bereich verliehen. Er sagt, als er nach Amerika versetzt wurde, traf ich ihn einmal an der Jalsa Salana. Damals gab er mir den Rat, die Position, in der du dich nun befindest, darin solltest du so viel den Leuten dienen wie möglich. Wenn immer ein Mitglied der Jamaat zu dir kommt, hilf ihm und weise ihm niemals ab. Tu alles, was du für sie tun kannst. Er sagte auch, dass Menschen manchmal nicht direkt kommunizieren. In diesem Fall sollte man die Probleme herausfinden und ihnen im Stillen helfen. Er sagt, da bei ihnen stets so gesehen, dass er Hilfsbedürftigen sehr geholfen hat. In einer solchen Art hat er den Menschen geholfen, dass derjenige, der die Hilfe braucht, keinerlei sich schämen müsste. Herr Murabi Shukur Sahib sagt, ein Rat von ihm, der mir besonders in Erinnerung geblieben ist, aus all seinen Ratschlägen, ist, dass er in seinen anfänglichen Jahren an der Jamia, vielleicht war ich im 3. Jahr, ich ging in die Moschee und hatte Schlappen an. Und er sagte zu mir, ein Waqf wie eine Silsila sollte zu jeder Zeit bereit sein und bereit aus dem Haus gehen, dass, wenn immer eine Anweisung kommt, dass er von dort aus sofort hingehen kann. Und diese Umsetzung könnte nicht, dass ihr sagen müsst, ich muss erst nach Hause gehen und mich vorbereiten. Auch körperlich sollte man sich immer vorbereitet sein, auch mental. Genauso sagt Herr Flasset Umar Murabi in Amerika. Als mein Interview für die Jamia stattfand, stellte Herr Mehdi eine Frage, dass wenn du als Murabi nach Afrika geschickt wirst und es dort zu Anfeindungen durch die Einheimischen kommst, wen würdest du als erstes kontaktieren?
Er sagte, also nachdem ich etwas nachgesagt habe, Hazrat Khalifatul Masih, daraufhin sagte Mehdi Sahib, genau auf dieser Basis lege ich für dich ein Wort ein, dass du angenommen wirst. Und genau dies ist auch die korrekte Antwort. Der Obersardar, Sekretär des Missionhauses, er sagt, in Herrn Nassim Mahdi fand man Gehorsamkeit gegenüber dem Khalifen besonders deutlich. Eine seiner Leistungen ist die Entstehung des Peace Village. Dies kam so zustande, dass zu einer Zeit, in der Kanadas Jalsa Salana in der Baitul Islam, in dem Platz neben Baitul Islam stattfand, zu dieser Zeit die Besitzerin des angrenzenden landwirtschaftlichen Grundstücks anlässlich der Jalsa sich jedes Jahr beschwerte, dass ich aufgrund des Lärmes mich unwohl fühle und der Gestank ihres Langers für mich unerträglich ist. Nach kurzer Zeit ließ die Regierung dieses Grundstück einzonen in Zonen, in agrarwirtschaftlichen Land, in Zonen aufteilen. Es wurde zu einem Wohngebiet. Dann entstand in Nassim Mahdi die Sorge, dass zuvor nur eine Besitzerin Probleme bereitete und nun würden es mehrere sein. Es wurde dem Besitzer mehrerer Häuser gegeben. Daraufhin stellte er in einem Eid den Mitgliedern der Jamaat einen Plan vor. Wie wäre es, wenn die Häuser von Ahmadis erbaut werden und Ahmadis diesen Platz kaufen? So stimmten die Mitglieder der Jamaat diesem Vorhaben zu und durch die Gnade Allahs wurde dann das Peace Village gegründet. Herr Sushan Guraim Rabbi Silsila schreibt, unzählige Jugendliche erhielten durch ihn moralische Erziehung. Und heute aufgrund dieser moralischen Erziehung erhalten wir die Möglichkeit, an verschiedenen Orten der Welt als Murabiyan der Gemeinde zu dienen. Aufgrund seiner Erziehung lernten wir die Liebe zum Khilafat und erlebten das Heranwachsen des Geistes der Gehorsamkeit. Herr Asif Khan, Sekretär Murkhaja Kanadas, er sagt, im Alter von 13 Jahren kam ich nach Afghan. Damals lebten in der Nähe des Missionhauses ein paar wenige Ahmadis. Ich hatte zu dieser Zeit sehr wenig Wissen über die Jamaat. Herr Mehdi behandelte mich wie ein Sohn. Er wurde zu meinem Lehrer. Er spielte mit mir Basketball und vermittelte Jamaati-Wissen. Als ich dann ein Verantwortungsbewusstsein entwickelte, gab er mir zur Kontaktaufnahme mit verschiedenen Politikern Aufgaben der Gemeinde. Und so auch durch Gnade Allahs leistet er eine hervorragende Arbeit. Er sagt, meine ganze Erziehung habe ich durch ihn erlangt. Herr Mirza Mahfoud Ahmed, Amir Jamaat Amerika, sagt, 2016 kam er als Mission Charge und Naib Amir nach Amerika. Er hatte die Ehre, als zu dienen. In Amerika leistete er sehr gute Arbeit. Er unternahm Dienstreisen. Er besuchte verschiedene Bundesstaaten und versuchte, die Tabligh-Arbeit auf eine effektive Weise zu bewerkstelligen. Während dieser Zeit hatte der Verstorbene die Möglichkeit, durch die Medien unterschiedlichen Kampagnen die Botschaft des Islam Ahmadiyyat in Amerika zu verbreiten. Dann erhielt er auch zur Gemeindegründung Mexiko im Lichte der Anweisung der Zentrale die Möglichkeit, dort ein Missionhaus zu gründen. Herr Sekretär Tabligh Amerika, was Sayyid Wasim Sahib schreibt, er baute zu jedem eine liebe und fürsorgliche Beziehung auf. Hierfür machte er den ersten Schritt und er wusste, wie man jedem zum Dienst des Islam bewegt. Nach der Ankunft in Amerika machte der Verstorbene die jährlichen Veranstaltungen, die zum 11. September stattfanden, um Anlass, die Botschaft des Islam zu verbreiten, und er startete Kampagnen wie Muslim for Life, oder Muhammad Messenger of Peace und über das Leben des heiligen Propheten. Es wurden an 56 amerikanischen Universitäten Veranstaltungen zu diesem Thema abgehalten. Das Buch Life of Muhammad wurde in großer Menge an die Teilnehmer der Veranstaltung verschenkt. Er startete auch die Kampagne Muslim for Loyalty. Er hielt an unterschiedlichen Universitäten Vorlesungen. Er hielt Konferenzen mit lokalen Regierungsparteien ab und verbreitete die Lehren des Islam. Khalifat Salih sagte einmal anlässlich einer Jalsa Salana,
In seiner Rede zur Mission in der Schweiz und über das Vorhaben zur Vorstellung der Jamaat und die hingebungsvolle Arbeit von Mehdi Sahib. Die auf den Schweizer Bergen lebenden Menschen sind Viehzüchtende, 3 Stämme. Alle 3 Stämme sprechen unterschiedliche Sprachen. Ihre Bevölkerungszahl liegt bei 28.000. Vielleicht sogar noch weniger. Er sagte, es wurden zufällig 28.000 Broschüren für die Sprecher herausgebracht. Nassim Mehdi, möge Allah ihn dafür belohnen, gab nach Absprache mit mir 8.000 Broschüren in jedes Haus. In jedes Haus dieses Ortes. Dort vor Ort entstand ein Aufruhr. 2 Zeitungen schrieben eine sehr scharfe Kritik. Da sagte ich, das Gebet hat sich für ihn in positiver Weise erfüllt. Viele hunderttausende Broschüren wurden verteilt. Bald war dies ein zusammenfassender Bericht, den der 3. Khalif letztlich der Jalsa dort vortrug. Möge Allah der Allmächtige ihm vergeben und barmherzig mit ihm sein, seine Ränge erhöhen und ihm einen Platz unter seinen Geliebten gewähren, seinen Kindern, seiner Ehefrau Geduld und Bestärkung gewähren und ihnen ermöglichen, seine guten Taten aufrechtzuerhalten. So wie er sein Leben in Treue verbrachte, mögen auch seine Kinder genauso ein Leben in Treue verbringen. Amen. Die nächste Erwähnung ist vom geliebten Muhammad Ahmad Sharam aus Rabwa. Das Kind ist im Alter von 16 Jahren nach göttlicher Bestimmung verstorben. Es war ein Kind, welches Khilafat liebte, ein fröhliches und von jedem geliebten Kind. Er nahm an den finanziellen Spenden mit großem Eifer teil. Veranstaltungen der Gemeinde und Unterorganisationen nahm er regelmäßig teil. Durch die Gnade Allahs war er ein Musi. In diesem Alter hatte er bereits das Wasiyyat abgelegt. Zu den Hinterbliebenen gehören neben seinen Eltern 2 Schwestern. Möge Allah sie alle mit Geduld und Standhaftigkeit gewähren. Die 3. Erwähnung ist von Frau Salima Kamra Saiba, Frau vom verstorbenen Herr Rashid Ahmad. Sie starb am 16. Mai. Durch die Gnade Allahs war sie Musia. In ihrer Familie fand die Ahmadi Einzug durch den Großvater mütterlicherseits von ihrem Vater Herr Chaudhry Muhammad Sadiq, nämlich Herr Maulvi Waziruddin Saab von Wakenia, der ein Gefährte des Versen Messias und Schulleiter in Kangra war. Ihr Vater war Herr Chaudhry Muhammad Sadiq, der einen Maulvi Fazl Abschluss hatte, war eine weise Persönlichkeit der Gemeinde. Er hatte eine lange Zeit die Möglichkeit, als In-Charge Library Khilafat zu dienen. Auch als Vorsitzender der Umumi Rabwa durfte er lange Zeit dienen. Herr Maulvi, also ihrem Vater, dem Vater von Frau Salima Kamar, wurde durch die Anweisung des 2. Khalifen bei der Entstehung von Rabwa die Ehre zuteil, ein Zelt aufzuschlagen und die erste Nacht in Rabwa zu verbringen. Die Verstorbene erhielt ihre Grundbildung in Rabwa und erlangte an den Talimul Islam College den Abschluss MA in Arabisch. Sie diente lange Zeit in verschiedenen Abteilungen. 1972 bis 1982 diente sie der örtlichen Lajna Mail als Generalsekretärin. Von 1982 bis 1987 diente sie in der Amtul-Hay-Bibliothek als Bibliothekarin. 1987 bis 2018, also 31 Jahre lang, diente sie als Redakteurin für das Magazin Misbah. Und während dieser Zeit leitete sie das Magazin auf eine sehr gute Weise, trotz ungünstiger Umstände. Die Verstorbene war eine fromme Frau, betete regelmäßig, war bescheiden. Neben den regelmäßigen Verrichtungen des Tahajjud-Gebet hielt sie auch die Verrichtung der Nawafil wie Chasht und Ishraq-Gebet ein. Im Khilaf der Ahmadiyyat pflegte sie eine sehr aufrichtige und treue Beziehung. In jedem Aspekt ihres Lebens war das Ausüben des Gebets zu erkennen. Sie war eine engelsgleiche Frau. Zu jedem hegte sie eine Beziehung von Liebe und Zuneigung. Sie war nie sauer auf irgendjemanden. Möge Allah der Verstorbenen vergeben und barmherzig sein, ihre Ränge erhöhen und ihre Kinder dazu befähigen, ihre Tugenden fortzuführen.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر